Ein Gartentor muss Wind und Wetter standhalten. Ein neuer Anstrich sorgt dafür, dass sie noch viele Jahre Freude an ihrem Tor haben werden. So schwer ist das gar nicht. Decken Sie zuerst den Untergrund mit einer festen Plane ab und reinigen Sie den Zaun mit einem Hochdruckreiniger. Lose Lackteile entfernen Sie am besten mit einer Drahtbürste. Noch einfacher geht es natürlich mit einer Drahtscheibe an der Bohrmaschine. Mit 100er Schleifpapier, einem entsprechenden Schleifvlies oder Stahlwolle schleifen Sie nun den Zaun an. Danach reinigen Sie den Zaun von Schleifstaub und Schmutz. Auf verzinkten Oberflächen empfiehlt sich ein spezieller Zinkreiniger. Mit einem Ringpinsel streichen Sie nun die Kanten zuerst mit einem Universalgrund. Die Flächen rollen Sie dann am besten mit einer Flor- oder Schaumstoffwalze. Wenn der Lack trocken ist, schleifen Sie die Oberfläche erneut an und streichen bzw. rollen Sie nun mit Metallschutzlack. Nach einem weiteren Mal trocknen, schleifen und streichen glänzt Ihr frisch gestrichenes Gartentor nun wieder wie am ersten Tag.